Diese ist gestartet hier und jetzt noch ein Bon für mir. Gut. Okay. Gerne, gerne. Ja, muss einfach ziehen da mit dem Horrorstreifen gerade. Ja, Alkohol. Das, I understand. So. Leute, herzlich willkommen bei unserem Horrorabend. Mit mir im Green Jay und mit dabei haben wir meinen Buddy, den Smoker. Was geht, Brudi? Ja. Was geht? Und Leute, wir sind da am Start bei Little Hope. Und ich hoffe, das wird nice für euch so. Und wie ihr seht, ich habe meine Facecam eingestellt, wie ich es versprochen habe, natürlich. Für ein Horror-Game muss schon sein. Ich bin mir nur nicht sicher, ob ich sie da unten lasse oder ob ich sie noch irgendwie so dort rauf platziere oder so da rauf oder so dort drüber oder. So, jedenfalls, ja, es ist jetzt so. Ich und der Smoker sind so ein bisschen da so gechillt, so an einer Party gsi und so und haben dann so gefunden, ja du, es ist langsam spät, wir sollten heimgehen. Allerdings sind wir dann so besoffen gsi, dass wir irgendwo im Ausland gelandet sind und dann haben wir dort völlig abgefuckt. Also ich glaube, wir haben uns noch irgendwie schräge Drogen reingezogen oder so. Auf jeden Fall haben wir ein relatives Blackout. Und so ab dem Moment, wo dann unser Gehirn langsam wieder eingesetzt hat, sind wir dann in so einem komischen Diner gsi und dann nachher hat dort noch so ein Bus gehalten und so und wir haben einfach gefunden, komm weg von da, wo auch immer wir sind. Und was uns dann passiert ist, Leute, das zeigen wir euch jetzt. Viel Spaß mit Little Hope. Dankeschön. Aha. Start als Anthony oder Start als Tanja? Nicht, dass ich das darf auswählen. Ja, Bruder, ich nehme den Anthony. Ist das okay für dich? Ja, nimm. Voll easy. Ich weiß nicht mehr, wer das ist, aber Mir macht ja zeigt es noch nichts. nichts, oder? Immer noch. Ah, Macht ja nichts. Okay. So, dann bereit. ah, jetzt kann ich einfach bereit drücken, okay. Yes. Los geht's. Und es lädt. Das wissen wir. Aha, ich habe einfach mal meine Fresse. Es ist, glaube ich, jedem klar, dass wir Little Hope spielen. Ey, look, Brudi, der Busfahrer steigt ein. Chillig, chillig. Jetzt geht's los. Jetzt gehen wir wieder heim, Mann. Endlich, nach dem abgefuckten Scheiß, was da los war. Ey, ich versteh's voll nicht, Mann. Wie sind wir zu dem huren Diner gekommen, Alter? Ah, weiss nicht mehr, ehrlich. Bin immer noch Hacke. Ja, same, Alter, same. Hoffen wir, dass der Busfahrer weiß, was da geht. Lassen wir den mal machen. Voll. Ziemlich neblig. Ja, recht neblig. Na, Was auch immer kostet, so in dem Nebel fahren. Ja, glaube ich, glaube ich. Oh, die Warnschilder 150 Meter irgendwie da. Ja, voll. Was ist denn da los? Jo, Busfahrer, was ist da los? Nein, falsch, falsch. Ich darf nicht von dieser Seite kommen. Ich muss, es gibt nur die Tür zum Danke Einsteigen. fürs Anhalten. Klar. Was ist los? Da vorne ist was passiert. Ein großer Unfall. Wir mussten die Straße sperren. Klar. Wir leiten den Verkehr durch Little Hope um. Wie geht's, Kumpel? Sie wirken etwas verwirrt. Alles gut. Ich will nur diese Leute heil nach Hause bringen. Ein kurzer Umweg wird Sie wohl nicht groß stören. Fahren Sie ostwärts. Geht direkt durch Little Hope. Das dauert so auch nicht viel länger. Ja, okay, Bro, hast gehört, jetzt müssen wir noch irgend so einen komischen Umweg machen, Alter. Aber nachher, sobald wir daheim sind, gibt's endlich einen Döner. Voll. Ich Aber schwöre. weh, nicht mehr offen. Es ist ja nicht so spät. Ja, Bro, wir müssen zuerst mal herausfinden, in was für einem Land das wir sind. Mal schauen, Und ob mal es da schauen. Je Döners gibt. nachdem, vielleicht können wir dann etwas sagen, wie lange das wir haben, bis wir wieder daheim sind. So. Wie lange bist du nüchtern? Das genau 3 Monate. Respekt. Die ersten 90 Tage sind ja am schlimmsten. Hab ich gehört. Ist vielleicht komisch, aber die Medaille hilft mir dabei durchzuhalten. Das ist der falsche Weg. Nicht schlimm, nur ein kleiner Umweg. Das Das ist hat der Bull vorher gesagt. Chille mal, Alti. Oh, bitte, John, nicht in diesem Ton, ja? Etwas leiser, bitte. What that Chief, der Leberstein. Aua! Smoker, lebst noch? Smoker! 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 Oh, das Husten kenn ich. Smoker! Smoker! Wow, shit, ey, was ist gerade passiert? Smoker! Wir haben's überlebt. Unfall. Bus. Meine Eier. Au! Ja, wärst mal so nett und nimmst deinen Arsch aus meinem Face. Wart, Bro, wart. Komm schon, Schatz, das tue ich. Ich hatte nur einen harten Tag. Wundert es dich, dass sie wieder streiten? Mich nicht. Betrunken. Wie überraschend. Ich habe nur mit den Jungs das Spiel angeschaut, sonst nichts. Ach, sonst nichts. Von wegen. Man munkelt, es könnten Jobs gestrichen werden. Die Fabrik. Das sagst du schon seit Jahren. Ich sorge mich mehr um Megan. Was ist mit Megan? Sieht doch okay aus. Klar, nach 10 Bier wirkt alles okay. Reverend Carson hat sie heute wieder verletzt. Ist die 4. Woche. Da stimmt was nicht. Es ist ernst, James. Du machst dir zu viele Sorgen um sie. Da habe ich jetzt keinen Nerv für. Ganz was Neues. Du hast für nichts den Nerv. Wann wäre es denn recht? Du machst aus einer Mücke einen Elefanten. Was soll denn das jetzt schon wieder? Um nichts? Allein unsere Familie zusammenhalten Familie? ist ja etwas mehr als nichts. Du könntest mir ruhig helfen. Tja, wenn wir eigene Kinder hätten, wären wir vielleicht glücklicher. Das ist so gemein von dir. Siehst du nicht, wie schwer das Du bist ist? nicht die Einzige, die Probleme hat. Die Sache mit der Fabrik ist ernst, Ann. Wirklich ernst. Nicht jetzt! Das für nicht jetzt, muss sie jetzt im Zimmer bleiben. Nicht heute. Bloß nicht. Dort pennt der auf dem Sofa. Ja. Tanja ist spät. In letzter Zeit ständig. Gut, danke. Tanja ist immer zu spät. Sie kommt Nee, immer nicht zu spät. wirklich. Erst seit sie Wieso ausgezogen muss ich was sagen? Smoker. Der Kerl tut Ah, dir du nicht hast gut. gerade deine eigene Geschichte, hä? All das Weil ich habe da eine Story. Im Als sei er Haus. in einer irren Sekte. Aha, ich bin draussen in meinem Auto gerade. Mit deinem Freund, nehme ich mal an. Ja. Das ist ein Klassiker. Legendäre Platte. Nimm Leider. deine Pfote wieder. Ja gut, ich muss da gerade so ein hure Down-Syndrom-Mädchen angaffen. Also, Ey, du Depp. jetzt latscht sie mir auf die Platte, Mann. Du musst nicht so grob zu ihr sein. War keine Absicht. Megan tut immer so, als sei es keine Absicht. Also haben wir es so heim geschafft, oder wie? Nein, du hast jetzt geswitcht, du bist jetzt nicht mehr im Bus, du bist jetzt jemand anders. Das ist eine andere Storyline sozusagen. Ich werde durch das Fenster klettern, wenn die Tür nicht bald repariert wird. So, jetzt hat mir ein Blond die Tür aufgemacht. Das bin ich. Hey! Hey Smoker, was geht? Lass mich raten. Hey, hey. Hey, übrigens, unser Papi ist wieder besoffen. Sie streiten sich so oft und sagen immer dasselbe. Immer wieder dasselbe. All die Du denkst Emotionen, doch nur an deinen okay. neuen Freund. Roboter. Warum rede ich überhaupt mit dir? Drin. Hab dich nicht so. Smoker geht nicht rein, wenn sie am Sie Labern streiten sind. sich schon, seit wir krabbeln konnten. Du bist gekrabbelt. Ich bin gelaufen. Dennis, zum 1000. Mal räum endlich mal deinen Krempel auf den Dachboden. Hey, mehr Respekt. Das ist kein Krempel, sondern eine teure Kunstsammlung. Seid mir dann. Ich kann dir wieder sagen. Sie hätte einen tollen Feldwebel abgegeben. Verstanden, Feldwebel Mami. Das ist Dennis, wie er leibt und lebt. Aha, Er ist ganz er selbst. Wie überraschend. wenn du Ist gerade geil. so doof reinschaust, ist, wenn du gerade auswählst, etwas zu zeigen, glaube ich. Ja, Mann, ganz genau, Bruder. Jetzt hast du verstanden. Ah, fühle, geiler Scheiß. Nicht jetzt, Schwesterherz. Das ist cool, ich kann dir antworten als Alex. So. Ja, voll. Cool. Hey! Wir können da im Game so richtige Gespräche führen, ist nice. Himmel! This little bitch is fucking scary. Hast du damit geredet? Nicht jetzt, Megan. Ich möchte meinen Vollbart genießen. Die hat so grosse Diesem Augen. Irrenhaus kurz zu Ja. entfliehen. Schlimm. Sie ist schon hure creepy, Alter. Sie hat einen Schlüssel. Oh. Sie hat einen Schlüssel. Jetzt läuft sie amok mit dem Schlüssel. Vielleicht redest du mal mit ihm. Schlüssel in Ich den will mich da Augen. lieber nicht einmischen. Ich werde nur wieder jemanden verärgern. Es klang ernster als Ach, die üblichen Tanja. Streitereien. Sie redeten über Megan. Sie hat was angestellt. Das überrascht mich nicht. Bei Megan ist mehr als nur eine Schraube locker. Ich verstehe nicht, warum alle auf ihr rumhacken. Okay, du edelster aller Ritter. Wo ist die Kleine denn überhaupt? Megan ist nach oben. Schau doch mal nach ihr. Falls du nichts zu tun hast. Ich finde sie. Ist cool, sich so unterhalten, Bro. Los, Gang, mach, tun. So, was haben wir da? Für Zündhölzli. Oh, die Tür ist zu, okay. Ich mach da mal ein bisschen Tee. Latsch ein bisschen rum. Ach, Papi ist beim Hockey eingepennt, alles klar. Mhm. Schleichen, nur nicht zu laut. Und du bist jetzt du noch rumlatschen, oder wie? Ja, ich klau gerade am Daddy die Fernbedienung. Für was hast du jetzt müssen so ruhig sein? Pass besser auf deine kleine Schwester auf. Oder Schreibtisch Mom untersuchen. macht sich echt Sorgen um sie. Tanja schaut nach ihr. Tanja sieht gerade nach ihr. Wie könnten wir eine heile Also. Familie sein? Smoker, Tanja. Ihr seid so eine verdammte Satansbrut. Okay, ja, ist auch immer eine Freude, dich zu sehen, Penner. Da hat jemand in meinem Tagebuch gelesen. Bist das du gewesen? Nein, ich habe nichts getan. Warte, dort hat's nochmal eine Tür. Wo geht's da hin? Wo geht's da hin? Wo geht's da hin? Was haben wir da? Untersuchen. Oh, Ja klar, cool. mein eigener Bad ist zu. Wenn du mich gerade verarschen. Ich kann nicht scheißen gehen. Also falls das mein Bad war. Perfekte Ablenkung von den Irren hier. Ah nein, das ist okay. Andere Zimmertür. Weg von da ist auch zu. Mal untersuchen. Danke mal. Öffnen. Wir sind eingeschließt in der Haus. Hey, lass nicht los. Tanja! Wo bist du? Tanja! Ich suche dir. Tanja. Wow! Ein Uhr. Hexerstatue. Okay. Da bin ich ja schon gsi. Ist auch geschlossen. Sehr gut. Türen alle zu. Wir sind alle sicher. Daddy pennt mit Bier. Sehr gut. Dann gehen wir mal in den zweiten Stock rauf. Come on. No, will er nicht? Hä? Rüber? Wieso nicht? Okay. Oh. Die Kleine schnurrt mit irgendjemandem. Okay. Erzählt sie etwas Interessantes? Weil sie sagt, wieso sollte sie in der Schule sein? Aha, okay. Ja, weil sie klein ist und nervig. Nein, sie war wie mit jemandem am Reden gewesen. Hä? Okay. Und jetzt ist ein Vogel in die Fenster geknallt. Ach so. Jetzt renne ich auf die Terrasse Okay. und es hat keinen Vogel. Und Ah. die Türen ist zugegangen, ich bin draussen ausgeschlossen. Oh ja. Okay. Guck mal, Sucht da rein. ganz einfach im Bett, die andere. Also die kleine Schwester. Anthony! Wo zur Hölle bist du? Bin ich unten? Anthony, wo zum Teufel bist du? Anthony, wo bist du? Ich ruf dich. Anthony, langsam werde ich Chille mal. Was ist da los? Die ist gerade noch abgeschlossen gewesen, die Tür. Du hast recht mit meiner Familie. Was, jetzt ist die Kleine schon in der Küche. Achtung, sie ist beim Voll. Herd. Ich seh's, ich seh's. Glaube dir. Oh, what the fuck? Tanja! Was Ja. ist los? Hast du das Ding gesehen? mich ausgesperrt. Ja. Es ist arschkalt. Oh, Ich lass dich wieder Nein. rein, aber verschone Megan. Das wird Damn. schmelzen. Flecken lassen. Ja, ich würde jetzt sogar Scheiße. wechseln. Mist! Megan! Wo Super bist du? vertont. Aber dass da der Boden gerade einfach so verbrennt, ja. Das Die ist Küche steht in Brand. Geistergefühl, Bro. Ist nicht dein Das ist Ernst, oder? magisch. Magisches Megan? Geisterfeuer. Hast du das Ding gesehen, wo hinter ihr gestanden ist? Also der Teppich, okay, der wird zu finden. Aber Alle noch in diesem huren scheiß Haus drin. Wo zur Hölle seid ihr? Nicht. Hall, reagiert doch endlich. Ärmel vorschnüren. Und wir können halt auch nicht machen gerade so. Und wenn jetzt halt gerade einfach zuschauen. Hey! Hier oben! Was zur Hölle tust du da oben? Ich bin hier oben gefangen! Schnell über den Balkon! Anthony, Hilfe! Ja, hetz mich nicht. Ja, der ist voll besoffen, merkt nicht. Yes. Ich krieg keine Luft. I see. Und dort ist die kleine Bitch, Alter. Au! Was setzen? Ja, So hart. Wie hat sich der Arm jetzt so umgelitzt? What the heck? Auf dem Balkon bin ich gesehen und ist ihm eigentlich auf den Bein gelandet. Irgendwie bei der Hüfte. I don't know. So, Megan oder dir helfen, was soll ich machen? Ja, der Megan. Megan, die Kleine. Ja. Auch wenn sie das Monster ist. Okay, Ich müsste schon alleine können Ich muss runterkommen. Megan holen! okay. Ich hol sie. Megan! Wie die nicht da die 2-3 Meter können. Ich komme auch rein. Oh, Scheiße, sie verbrannt. Fuck. Ja, die Kleine ist auch gerade verbrannt, wo sie inne ist. Und du auch, okay. Ja, was? So schnell. Ja, Hätte ich doch so einfach runterklettern und nicht rein. ja. Ja, aber dass ich jetzt wieder einfach dort umkehre und alles, ist schon gut. Nicht? Au! Fuck. Scheiße. Was hast du getan? Bleib hier! Das war keine Absicht. Lass mich. Mi sorry. Scheiße. Fuck. Jetzt haben wir geilen Sound. Moment. Aber hast du das jetzt gewählt, dort reinrennen, oder? Nein. Okay. Ist von allein reingerannt. Ja, shit. Alle dead. Another year. Aber jetzt haben wir keine Sau gerettet, also scheiße. Nein, alles tot. So Leute, das wär's gewesen mit Little Hope. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche euch. Das Lied, Mann. And my brother the curator. Hallo. Einer von Ihnen versucht es also nochmal. Fantastisch. Ich Zwei. schätze Hartnäckigkeit. Entschuldigen Sie mich kurz. Natürlich, mach nur. Lass dir Zeit, Bruder. Das Leben ist so schal wie ein uraltes Märchen, welches dem Schläfrigen ins dumpfe Ohr geleiert. Sind wir tot, oder wie? Stimmt. Nein, Wenn nein, das nein. Märchen schon ganz erzählt wurde, bis zum Ende. Doch dieses Märchen ist noch nicht zu Ende. Längst nicht. Eine Geschichte klingt schnell ganz anders, wenn aus anderer Perspektive erzählt. Eine Chance auf neue Blickwinkel, andere Entscheidungen, neue Entdeckungen. Hoffentlich stellt das Resultat Sie zufrieden. Für unseren Neuzugang Hoffentlich. erkläre ich gern ein paar Dinge. Das ist für dich, Brudi. Ich bin der Kurator, der Hüter all dieser grandiosen Geschichten. Und für Sie habe ich eine ganz besondere. Beunruhigend, nicht? Nö. Es gibt sicher keinen Grund zur Sorge. Diese Geschichte ist noch nicht beendet. Sie ist unvollständig und Ihre Entscheidungen vollenden sie. Das Feuer? Nein, das hätten Sie nicht verhindern können. Was passiert ist, ist passiert. Oder nicht? Nun, blicken wir nach vorn, sage ich. Leben ist nur ein wandelnd Schattenbild. Hm? Sie betreten jetzt eine verwirrende, vielleicht verstörende Welt. Wie verstörend hängt davon ab, was Sie selbst glauben wollen. Und wie verwirrend von dem Pfad, den Sie wählen. Yeah. Es gibt unendlich viele Richtungen, die man einschlagen könnte. Oft fehlen uns Informationen, die wir bräuchten. Dennoch müssen wir unseren Weg wählen und hoffen, dass er zur Wahrheit und zum gewünschten Ende führt. Denn Sie bestimmen gemeinsam, wie diese Geschichte endet. Was einer tut, hat oft Folgen für den anderen. Also auch wenn Sie zu zweit sind, vollenden Sie die Geschichte wie ein Einziger. Ja, Wenn Sie so wollen. gute Kommunikation zwischen Ihre uns ist Entscheidungen wichtig. Zählen. Sie entscheiden, wie die Geschichte endet. Es gibt kein Zurück zum Anfang der Geschichte. Doch von hier an liegt das Ende in Ihrer Hand. Sie haben gesehen, wie es begann. So viele Tote. Wie viele noch sterben, hängt von Ihnen ab. Ja, genau, Von den das habe ich Entscheidungen, Angst. die Sie treffen. Wie sind Sie? Rational? Emotional? Trauen Sie Ihrem Kopf oder dem Herzen? Die Antwort Am ist nicht Herz. leicht. Manchmal ist eins besser. Mein Kopf macht manchmal Fehler. Das andere. Mein bescheidener Ratschlag ist, nur dir selbst allein sei treu. Doch ich bin hier, um aufzuschreiben, was Sie tun, nicht um zu helfen. Ich soll mich nicht einmischen, wissen Sie. Steht mir nicht zu, so scheint es. Doch ich bin offenbar befugt, weise Worte zu zitieren von großen Autoren aus alter Zeit, wenn ich denke, es wäre angebracht. Oh, eine letzte Sache, bevor ich Sie gehen lasse. Es gibt Bilder in Little Hope. Finden Sie sie, zeigen sie Ihnen eine mögliche Zukunft. Eine, die vielleicht oder nicht eintrifft. Nutzen Sie sie. Es könnte helfen. Eine Beerdigung steht bevor. Gehen Sie. Viel Spaß. Ich mag schöne Beerdigungen. Ja, eh, wer nicht. So viel zum Kurator. Guck mal, Vogel. Wie süß. Niemand von den heute hier Anwesenden kennt die Ursache für diesen tragischen Unfall. Doch es ist tröstlich zu wissen, dass diese Familie nun zusammenruht. Für immer. Sie sind nun alle bei Gott. Tja. Hell. Wo zur Hölle ist Daniel? Kann ihn nicht finden. Ich weiß nicht. Oh, magst du vielleicht helfen, anstatt mir Aber rumzublödeln? muss stöhnen, das Zeug, Mann. Oh, ich muss antworten. Was soll ich denn tun, John? Hilfe rufen. Hilfe! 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 Mach mal halblang, du Held. Telefonieren klappt nicht. Kein Empfang. Versuch's nochmal. Oh, Fickerei. Ich hoffe, das hier kommt an. Hey Andrew, Kumpel, wie geht's dir? Wo sind wir? Was ist passiert? Ein Busunfall ist passiert, aber wir leben noch halb Ist das ein Busunfall gewesen, oder? Das ist ein Busunfall gewesen. In dem Bus sind wir jetzt gerade vorher gesessen. Du stehst wohl unter Schock. Dein Kopf hat richtig was abgekriegt. Aber das wird schon wieder. Ey. Hast du aber gut überstanden, Junge. Glück gehabt, hä? Daniel, 20 Jahre alt, College-Student, liebenswürdig und rechtfertigend. Aber komisch, vorher hast du mir antworten und auf einmal muss ich. Ja, wir haben da ja verschiedene Charaktere. Ja, aber eben mit dem gerade mit dem Daniel. Oder hast du einen anderen gehabt? Ich habe einen anderen gehabt. Ich habe als Tanja geantwortet. Tanja, nein, Daniel, bist Taylor du's? John, heißt sie. Du lebst. Taylor Swift. Taylor, alles gut? Ja, Mann, mir geht's Uns gut, geht's übrigens danke. auch gut. Alles okay bei dir? Alles gut. Ich komme schon zurecht. Hey, John. Wie kam es wohl zu dem Unfall? Weiß nicht. Busfahrer war Da war was besoffen. im Weg und der Fahrer wollte wohl ausweichen. Wo ist er eigentlich? Nein, da war nix. Keine Ahnung. Einbildung. Hier ist er schon mal nicht. Schaffst du es hoch zu uns? Sieht recht steil aus. Ich könnte diesen Pfad da nehmen. Gut, dann mach das. So kommst du zur Straße. Ja, ich wäre einfach gerade hochgeklettert. Guter Plan. Ja, Bis gleich. aber er ist anscheinend nicht so sportlich. Ja, ich auch nicht, aber steil und hoch ist das jetzt auch Helfen wir nicht. Andrew auf die Beine. Warte. Ich weiß gar nichts mehr. Wer bist du? Ist okay. Du hast dich gestoßen. Ich bin John, dein College-Professor. Wir haben einen Ausflug im Bus gemacht, aber das ging nicht gut aus. Der Unfall stand nicht auf dem Plan. Wir finden die Ja, nö, anderen ist der und Unfall nicht auf dem holen Plan Hilfe. gestanden, du Stell dir Penner. vor, es wäre eine Übung zur Charakterbildung. Hat er Hirnerschütterung. Es geht nichts über Teamwork. Ich hatte einen Traum. Er war so real. Flammen rundherum. Ja, sollen dann die mal bessere Busfahrer einstellen. Der Weg, dem die anderen folgen, mündet in die Straße. Treffen wir sie da. Reden wir darüber. Warum weg hier? Wir haben keinen besseren Ort zum Warten. Oh, wieso weggehen? Das wird Bleiben wir nichts da. bringen. Am besten suchen wir die anderen und gehen dann in die Stadt und finden hoffentlich Hilfe. Stimmt nicht. Wenn wir bleiben, kommt früher oder später jemand hier lang. Was ist dein Problem? Jetzt muss ich durch die Wand latschen. Klar bist du der Professor. Was machst du hier, grad? Aber deshalb gibst du uns Ich doch ficke keine gerade unseren Professor, ja. College warst du bei Problemen ja eher stumm, Mr. Unauffällig. Der Fahrer hat's richtig gemacht. Er sucht Hilfe in der Stadt. Vielleicht hat er sich ja am Kopf verletzt und irrt jetzt durch die Gegend. Gut, dann bleibt ihr halt hier. Ich gehe allein. Ja, geh Hey, allein. Professor! Gut. Er ist Professor, oder? Oh, mein Kopf. Bleibst du hier? Ich will Okay, interessant. Das ist schon mal ein anderer Weg, als ich letztes Mal hatte, was Ich hab auch jetzt kein da Netz. abgeht. Ist wohl ein Funkloch. Oder du hast die Rechnung nicht bezahlt. Hast du den vom Unfall? Glaub schon. Blauer Fleck, Kratzer. Ah nein, ist wieder gleich wie letztes Mal, muss da gleich loslaufen mit dem. Aber wo bist denn du, Bro? Ja, ich muss da irgendwie durch den Wald, jetzt über zwei Steine hüpfen, wegen ein bisschen Wasser. Ach so, weil wir latschen jetzt da einfach mal der Straße entlang. Okay. Voll. Also Ja, bis da, jetzt. weil wir wissen ja nicht, wo der Busfahrer ist. So, also falls ihr das findet, gib mir Bescheid. Ja. Aber wir haben gedacht, der ist jetzt wahrscheinlich losgegangen, da go schauen, was da so vielleicht in der Stadt ist. Ob es dort irgendjemand hat, der uns kann helfen kann. Wir gehen jetzt halt auch einfach mal richtig in die Stadt da. Da unten ist nichts. Hä? Okay. Easy, easy. Was haben wir da sonst noch so? Schibaribabibaribarababibabido. Schibaribabibaribarababibabido. Oh, oh. Ich habe da so ein Blair Witch Project Stockmännchen gefunden. Ich kenne sowas aus Büchern. Voll. Damit werden böse Geister abgewehrt. Himmel, das ist echt die Nacht der Albträume. Ja, geil, schau, jetzt klettern wir da eine Wand drauf, die fast so steil ist wie die von vorher. Lol. Hammer. Ey, geil, ehrlich. Da hat ein verschlossenes Tor, Tja, was haben wir da noch? irgendeine Fabrik oder so. Okay. Interessant, was du so entdeckst. Also ich bin immer noch auf der Straße. Ich bin da nur ein bisschen am Hin- und Herlaufen, mir so beide Strassenseiten ein bisschen am Anschauen. Ah, vielleicht ist das die Strassenseite, ja. Ah, ich habe da ein Ortsschild entdeckt. Welcome to Ah. Little Hope. Und jetzt habe ich eine Filmsequenz. Yeah, da sind wir. Yeah. Wey, was geht? Oh, geil, geil. Uns geht's Sali, gut, Sali. aber am Tor ist eine Kette. Ah, Kommt ja, nicht voll. durch. Oh, wir sind eingesperrt. Was machen wir jetzt? Doof für euch. Seht euch um. Vielleicht findet ihr etwas, um es aufzubrechen. Ich wollte sagen, Damit oben sollte es drüber klettern, ja, ich habe den Stacheldraht gesehen. Bereit? Ich drücke auf meiner Seite. Bereit. 3, 2, 1. Okay. Ah, haben wir gar nicht gebracht. Erster Versuch, Brudi. Schön. Hast du auch müssen knüpfeln, oder? Komm. Ja, Mann, nice. Also, was jetzt? Wie schon gesagt, wir sollten beim Bus auf Hilfe warten. Ich mag Johns Plan. Ja, jetzt stehen wir alle in einer Reihe und spielen den Ringelpiez mit Händli heben. Stimmen wir doch ab. Warum abstimmen? Der Plan steht doch. Nur weil du Lehrer bist, hast du hier noch lange nicht das Sagen. Wir entscheiden selbst. Manche von uns sollten nichts entscheiden. Sorry, aber können wir das vielleicht Ja, du, wenn ich anficken kann, ficke ich an, oder? Na, das ist ja die ganz große Liebe. Wenn du mir etwas sagen möchtest, dann los. Typisch. Mädchen wie du verstecken sich immer hinter ihrem Kerl. Was, jetzt habe ich für die Oma geantwortet? Wieso? Scheinbar. Ups, jetzt hätte ich doch sollen sagen, für wegen der Oma gehen wir in die Stadt. Du weißt nicht, was Scheiße. zwischen uns zwei ist. Ich meine, da ist nichts. Was hast du ihr erzählt? Überhaupt nichts. Das geht dich überhaupt nichts an. Du nimmst dich echt viel zu wichtig. Weiß Gott warum. Die hat seit vorher schon eine grosse Fresse, Mann. Schau einfach. Okay, ja, jetzt zieh es einfach so durch, mach ich bei ihr auch so alles anficken, was ich kann. Beobachte doch nur, was passiert. Das ist ja wohl kaum verboten. Das ist doch grad geil. Alle am Ausflippen. Wir verlieren wertvolle Zeit hier. Können wir bitte einfach weitergehen? Sehr gut, wir bringen die Stimmung in die Gruppe. Top. Ich warte lieber beim Bus, während ihr alle tut, was ihr nicht lassen könnt. Okay, ich gehe zum Bus zurück. Viel Spaß dir in Little Hope, ha? Okay. Ah nein, du kommst auch mit mir. Alles klar, gut, dann Ich komm du glaube mal immer mit. noch, das Schlaueste wäre, wir blieben Du zusammen. wirst noch froh sein, dass wir das nicht gemacht haben, wenn wir dich mit unserem Taxi retten. Aha. Nein. Was geht? Hä? Was ist hier los? Irgendjemand will uns wohl verarschen. Schau an. Erst verliert er sein Gesicht, dann die Orientierung. Was meinst du damit? Dass du verrückt bist. Unmöglich. Crazy Boy. Voll Ich weiß eben, ich nicht, bin was doch du da uns einfach beweisen gerade willst, aber ausgelaufen. wir haben Besseres zu tun. Daniel! Hey, Vorsicht! pass auf! Lass den Scheiß und sag mir, was hier abgeht! Wir gehen jetzt zusammen. Langsam wird es echt lächerlich. Vergib mir. Yeah. And we back. Hart, hart. What the fuck? Keine von. Gelaufen! Ich flippe aus! Wir sitzen fest! Ich Silent Hill. nicht! Ah, Der hat's das auch gemacht immer. Wir sind Okay. nicht von euch weggelaufen. Einmal drinnen gewesen bist in der Stadt. Sind wir dann wieder Dann, hier? ja. Kommst du nicht mehr raus. Okay, wie wär's damit? Wir gehen gemeinsam. Wir kamen von da, also sollten wir diesen Weg zurück können. Bitte bleibt alle dicht beieinander. Keine Nachzügler. Sollen wir Zweierreihen bilden? Hm. Okay, ich komme. Ja, wer sind die Lehrer da? Also, Es ist nur er der Professor, die anderen sind alle Studenten. ja, aber sie, die Alten da nicht, oder? Doch, ist auch eine Studentin, soviel ich weiß. Ich gebe zu, das ist ein bisschen komisch. Nicht nur ein bisschen. Na, glaubt ihr mir jetzt? Ich hab's euch doch schon gesagt! Wir sitzen fest! Wir kommen hier nicht weg! Was machen wir Okay, jetzt? beruhigt euch, Leute. Es gibt bestimmt eine logische Erklärung. Vielleicht sind wir ja verreckt. Tja, nette Theorie, aber ich glaube, wir sind alle noch lebendig. Soweit ich weiß, standen Seelenwanderungen nicht auf dem Stundenplan. Ich habe auch eine nette Theorie. Ohne deinen scheiß Ausflug wären wir gar nicht hier. Jetzt sitzen wir in Little No Hope fest. Ich höre wohl nicht recht. Als hätte ich Oh, the ahnen name is können, Little dass Hope. das passiert. Ja, ah, I get it. Ja. Ist das dein Ernst? Nicht in diesem Ton. Ich suche doch nur eine Erklärung. Genau wie du und alle Ach so. anderen. Ups. Ah, da, weiter anficken, weiter anficken. Da Anficken. gibt's nichts zu erklären. Kapier das doch mal. Wenn du mich fragst, wären wir ohne dich nicht in dieser verdammten Du Situation. Gibst mir die Schuld, als Ja. ob ich hier gern mit euch festsitze. Toll. Du hast das Kommando. Wir sind im Arsch. Zurzeit hat wohl der Nebel das Kommando. Besser er als du. Tu uns einen Gefallen und verschwinde im Nebel. Ich gerne, glaub mir. Auf! Okay, was ist gerade mit seiner Stimme passiert? Was Hast du das machen wir mitbekommen? Wir nichts. Wir kommen hier nie raus. Hat einer von euch einen besseren Plan? Sagt Bescheid. Vielleicht träumen wir. Wir müssen hier weg. Und zwar nicht klar weg. Sofort. Seid ihr bitte mal still? So kommen wir nicht weiter und finden auch keine Hilfe. Er hat recht. Es bringt nichts, wenn wir I don't einander get it. anzicken. Wir müssen als Team arbeiten. Danke. Denken wir logisch. Der Nebel liegt zwischen uns und dem Bus. Genau. Es liegt kein Nebel 1 zwischen plus 1 uns gibt 2. und der Das ist ja Stadt. logisch. Also gehen wir dahin. Bin voll auf deiner Wellenlänge. Wenn wir uns weiter vom Bus entfernen. Es gibt nichts in dem Bus, das uns jetzt weiterhilft. In der Stadt gibt es Leute und Telefone und so. Ich gebe ihm nur ungern recht, aber diese verdammte Stadt ist jetzt unsere letzte Hoffnung. Ist doch ein guter Plan. Das ist aber nur eine kleine Hoffnung. Komm schon, wir gehen mit. You get it? Lass uns erstmal Little Hope. Zusammenbleiben. Woher kommt denn der Fleck? Weiß auch nicht. Ist wohl beim Busunfall passiert. Ja. Irgendwie der Busunfall, der Fleck, I don't know. Lass mich in Ruhe. Ich hab Titten. Bist du das noch? Ah, bist du das? Ah, so, du bist die Ja, Alte. die andere. Ah, Glaubst du okay. echt, es könnte sein? Hab mal was davon gehört, dass das Tier noch eine Weile weiterlebt nach. Cool, das heisst, also wenn ich da mit dem Boy da anfange rumzuknutschen, bist wenigstens nicht du. Ja, mach nur, mach nur. Oh! Miezekatze! Mietz, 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 hey! Ja, Ich will kannst zu du irgendwie- Mietz. Ah, du bist der Schatten, der gerade an mir vorbeizieht. Mietz, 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 Mietz. Mietz, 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 Mietz. Mietz, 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 Mietz. Mietz, Mietz, Mietz. Mietz, Mietz. Mietz, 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 Mietz. Mietz, Mietz, Mietz. Mietz, Mietz, Mietz. Okay. Ja, erinnert mich alleine da hinten. Ich bin weiter weg, was läuft. Alle sind bei mir geblieben, ich bin hübscher. Dieses Gemäuer gefällt Ja, komm da hin, warte. Vielleicht gibt es da Freibier. Oh, Freibier, komm zu mir, Bro. Habt ihr das gesehen? Ja, ich würde ja gerne rennen, aber Ich hab gar nichts gesehen. Was war was? Was habe ich jetzt gemacht? Ein Spiel pausiert. So, ich muss dann auch Fortsetzen drücken. Start gedrückt. So. Hey, hier drüben! Da kommt der Schmucker. Ich komme ja. Nur mal schauen. Vielleicht ist da ein Telefon. Ich sehe mich drinnen um. Maybe, vielleicht, ha? Dann los. Wir kommen nach. Warum gehen wir nicht mit dem Rest? Angela hat uns durchschaut. Das merkt man. Müssen wir das jetzt ausdiskutieren? Haben wir heute nicht andere, größere Probleme als das? Das ist wichtig. Für mich jedenfalls. Ich sag's dir. Angela weiß von uns. Sie weiß es. Worüber habt ihr geredet? Sie hat herumgeschnüffelt, so wie immer. Okay. Und was hast du ihr gesagt? Was genau hast du ihr vorhin erzählt? Ganz ruhig. Hab nichts verraten. Okay. Ja gut. Immerhin. Ich bin noch nicht ganz bereit für diesen Schritt. Nicht mehr lange. Versprochen. Kann ich irgendwas tun, um dir zu zeigen, dass ich der Richtige bin? Zeig mir, dass ich mich auf dich verlassen kann. Dass du für mich da bist. Holen wir die anderen ein. Was ein Weichei. Oh, pixelig. Stehen wir hier nur rum oder Was geht? gehen wir rein? Wir sind auch da. Wir haben Beziehungsgespräche gehabt. Weil ihr scheinbar nicht wisst, dass wir eine Beziehung haben. Ja, die alte Oma. Ah! Oh, da kommt was. Guck mal, guck mal, guck mal. Da ist ein Mann. An der Bar. Wunderbar. Hallo. Hallo. Wie geht's? Gut, dir? Sorry. Haben Sie unseren Busfahrer gesehen? Er ist weg. Ja, witzig. Was denn? Der Nebel da draußen, der ist seltsam. Ja, es wird die Nacht echt dicht. So dicht, dass wir hier nicht wegkommen. Ja, das kenne ich. Sehen wir uns mal um. Nach einem Telefon oder so. Sieh dir das an. Komm schon. Ah, jetzt musst du mit dem reden und ich gehe mir ein paar anschauen. So, okay. Ernsthaft? Du willst Darts spielen? Bist am besten nicht zu dem Typ, nur so. Ich wette, Der kommt mir vor wie so ein richtig anständiger Dude. Obwohl er einen Drink spendiert. Ja, geil. Verlierst du gleich. Das sagst du jetzt noch. So. Ja, Fang doch ja. etwas leichter an. Jetzt trinke ich den. Dart. Die 20. Yeah, Ship Hille Dart. Bam. 20. Anfängerglück. Versuch Doppel 7. Doppel 7. So. Bam. Zumindest habe ich scharfe Augen. Guter Wurf. Den letzten jetzt aufs Bullseye. Okay, Bullseye. Bam. Okay. Du kannst nicht nur reden, sondern auch werfen. Yeah. Ja, Mann. Seltsam, oder? Mich Gangster. Mit den anderen hier festzuhängen. Was hältst du davon? Gott so. Ja. Ich weiß nicht recht. Es ist kein toller Abend, das ist klar. Aber es könnte schlimmer sein. Keine Namen. Aber einigen hier würde ich gern mal einen Dämpfer verpassen. Was denkst du? Spiel pausiert. Pausiert von Smoker. Okay. Was bist du am machen? Ja, ich weiß nicht, da ist irgendwas gestanden von Fertigkeiten. Hä? Das sind nur die Eigenschaften, so weißt du, was gesteigert wird und so. Okay. Ja. Ja, aber ich weiß nicht, wie hat es mir das angezeigt, habe ich einfach draufgeklickt. Ja, eben pausiert halt das Spiel und zeigt dir, was du jetzt für einen Fortschritt bei der Person gemacht hast, bei der Einstellung, also bei ihrer inneren Einstellung. Angela regt mich auf. Muss sie ihre Nase in alles stecken? Sie meint es sicher nicht böse. Ja, jetzt kann ich einfach rumlatschen. Hello. Sehen wir mal nach den anderen. Die spielen einfach dort. Vieh. Ja. Lebt in seiner eigenen Welt. Eine alte Dartscheibe. Ich war früher mal ziemlich gut. Sie hat gut vorgelegt. Naturtalent. Bleib. Spiel ruhig. Gangster. Ich sehe mich so lange mal um. Ja, ich geh mal rumschauen. Wie, wo, was, warum? Wer nicht fragt, bleibt dumm. Nur eine. Guck mal, ein Telefon. Telefon tot. Leitung ist tot. Ja, Telefon tot. Tja. Blöd gelaufen. Versaus, versaus, versaus. Okay, etwas hast du ja drauf. Ich kann's noch. Ja, rede mit der Angie. Da hast du mal recht. Je eher wir hier rauskommen, desto besser. Aha, ich kann sie nicht anficken, okay. So. Was haben wir da? Oh. Versammlung stimmt für Ausgliederung. Neue Runde der Zwangsvollstreckung für die Stadt zu Ende. Okay. Schießt mir an, das jetzt alles durchgelassen. Irgendein Hinweis habe ich entdeckt noch. Dann das noch angrapschen. Was haben wir da? Irgendwelche Zahlen. Interessieren sich Ihre Kinder für Astrologie, Ouija oder Geister? Aha. Da liegt eine Zeitung. So, ja, die habe ich vorher angerapscht. Alles da um dich herum bin ich gerade am Angerapschen. Oh, schau mal, das Fötterli. Okay. Fabrikschließung. Interessant, interessant. Okay, also langsam hört man so ein bisschen, was da so passiert ist. Da Fabrik, wo die meisten gearbeitet haben, ist wohl geschlossen worden. Und durch das natürlich viel an Arsch gegangen da in der Stadt, viel ihre Jobs verloren, kein Lebensunterhalt mehr gehabt. Ja. Nicht so geil, nicht so geil. Können wir einfach hier weg? Verschwinden wir. Raus! War das ein Glocke? Da war definitiv etwas. Haben Sie das auch gehört? Los. Was immer es war, kam von draußen. Ist es wirklich klug, wieder rauszugehen? Hier erfahren wir nichts. Wir müssen weiter. Viel Glück. Aber jetzt kein Telefon in dem Bus. Nein, ist tot. Okay. Und der andere Dude spielt gemütlich ein bisschen Dart. Läuft, läuft. Es kommt aus der Stadt. Hat uns der Alte eben ausgesperrt? Der war vielleicht seltsam. Der hatte sicher. So, warte kurz, jetzt muss ich schnell Pause machen. Ich muss kurz etwas bei den Einstellungen ändern. Einen Moment bitte. So, jetzt müssen wir nämlich das Spiel ein bisschen besser hören. Gut, von mir aus können wir weitermachen. Zwei, eins, los. Ab. Was bringt einen dazu, in Gruselhausen aufzutanken? Was meinst du? Ah, Schmocker ist Angela. Nach Little Hope zu gehen ist die einzige Option. Und ich bin der Andrew. Da bin ich mir nicht so sicher. Und ich bin wieder so Wo weit sollen wir hinter sonst euch. Was läuft? Ich bin hinter dir, also voll easy. Aha. So, laufst du links durch und schaust dir alles an. Ich laufe Hab ein rechts ganz durch und mieses schaue Gefühl. mir alles an. Wir kriegen das hin. Voll. Wie dieser Nebel auftaucht, Easy. das ist nicht normal. Hat's nicht was? Nein, meine Mutter hat mal wieder müssen reinschreien, obwohl ich ihr schon gesagt habe, dass ich am Streamen bin. Da hat's irgendein Kaputz. Ja, wenn du etwas kannst anschauen, schaust du dir an. Bleibt ihr bitte nicht so weit zurück. Ja, so eine Voodoo-Puppe. Hängend. Ah ja, voll, I see. Und irgendein Siegel mit Blut drin. Ah ja, Was voll. zur Hölle soll das sein? Sieht aus wie das, was Taylor beim Bus gesehen hat. John meint, sie vertreiben böse Geister. Wie kommt er denn auf solche Ideen? Mit einer Menge Keine Ahnung. Fantasie. Ist ein Professor. Liest sicher viel. Ich gebe zu, ich will wissen, was es bedeutet. Der Nebel hat dir nicht nur den Orientierungssinn geraubt. Deine Fantasie geht auch mit dir durch. Voll, Viele das Leute sind glauben böse immer noch an Voodoo-Geister. solches Zeug. Ich dachte, du tust das ab heute auch. Nur weil andere Leute alles Mögliche glauben, heißt das nicht, dass ich das tue. Finde ich gar nicht. Aber kann man wohl nichts machen. Gehen wir zu den anderen. Ich will dieses ekelhafte Ding nicht mehr sehen. Ja, Entschuldigung, ich mache jetzt Facecam nicht aus, nur weil du mich nicht mehr willst sehen. Da, ich blende dich. Ich blende dich. Blind, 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 blind. Blind, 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 blind. Blind, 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 blind. Blind, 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 blind. Ja, So, okay, ich gehe wieder da rüber. ja, ich sehe die Kamera auch gerade da bei dir. Okay. What that Schiffterli! Ah! Ich hab's auch gesehen. Okay, das erste Mal verschrocken sind wir schon. Wo seid ihr? Also ich. Wir sind hier! Ich Ja, sehe nicht euch schon das nicht. zweite. Wo wir die Hand gesehen haben. Nicht so heftig. Jetzt bin ich wirklich heftig verschrocken gerade. Da ist die Kleine vom Haus, die ist doch nicht verbrannt. Hä? Wo laberst du? Die Was ist gerade ist? da durchgerannt. Hast du das nicht gesehen? War gerade jemand im Wald. Okay, Brudi. Alles Okay. klar. Du Hast du die bist wohl Sequenz noch nicht gesehen? nervös. Ich hab gar Habe da nichts ein gesehen. Kind gesehen. Eben die Kleine vom Feuer da. Was hätte ein Kind mitten in der Nacht hier draußen verloren? Ja. Keine Paranoia schieben, Brudi. Es Ich ist weiß, alles was ich gut. gesehen habe. Ich sehe da draußen niemand. Ja. Pfeil geht runter. Smoker, magst du mich nicht mehr? Okay, maybe ist da jetzt gerade etwas gewesen. Maybe. Vielleicht Was zur ist es aber auch nur ein Gebüsch gewesen, das gewackelt hat. Was war das? Ein Gebüsch. Alles gut, lauf weiter. Bist nicht so eine Pussy. Lauf Okay, das reicht. Wir haben Angst. einfach. Nein, hab ich nicht. Wer ist da? Wer immer du bist, das ist nicht lustig. John, wo bist du? Daniel? Taylor? Komm schon, John, wo bist du? Das ist nicht lustig. Ja. Ciao. Ja, what du bist. Ja, Hey, rennt doch wartet auf mal. uns! Okay, das höre ich aber. Mhm. Was war das? Das kommt von da hinten. Wo? Da ist nochmal so ein Kreis am Boden. Okay. Komm, schau dir das an. Ja, komm. The fuck. Was ist? Der Blick. Ja, das sind Steinli. Da hat jemand ein Muster gemacht. Das Ja, hast du jetzt gut habe ich auf einmal gemacht. deinen Charakter. Nein, nein. Ja, Weiß nicht genau. Tretpuppe. Ah. Sorry. Ich sehe mir das genauer an. Meins. Oh, hey! Wow! Wie heißt ihr, mein Herr? Du hast das gerade auch gesehen, oder? Mhm. Ach du Scheiße, ich bin der Andrew, Ich hoi. bin Andrew. Andrew? Und Ihr Name, gnädige Frau? Bitte, Angela. Angela. Mein Name ist Mary. Hoi Mary. Ich habe sie selbst gebastelt. Oh, Sie das sieht ist genauso ihres aus wie die neben Püppli. euch. Wärt ihr so gut und spielt mit mir? Spielt Ja, mit! ihr seht das gerade wahrscheinlich nicht, aber Komm, schau spielt mal, mit ich mir. hab Teufelei ist gerade dies nun, Mary? Gänsehaut bekommen Ich von habe dem nichts Scheiß. getan. Halt den Mund. Mund. Ich weiß, was du wirklich bist, Mary. Reverend Carvers besonders, dass Wohlwollen sie wird noch Klamotten verfliegen, wenn er von gesetzt hat. deinem Bündnis mit dem Ja. Teufel erfährt. Also Aussehen plus Klamotten. Irgendwie. Ja, voll. Amy, Wer komm ist jetzt hierher! die? Amy? Wer Da ist ist denn noch Amy? jemand. Beim Feuer. Was? Ich sehe kein Feuer. Ja, aber Ich habe sie auch gesehen. Was ist da Geht es gewesen? euch gut? es hat brennt, Alter. Dude! Wieso hast du das nicht gesehen? Durch diese dicke Nebelsuppe konnte ich absolut nichts sehen. Es war Feuer, kleines Mädchen Sag ihm, was und da war. irgendein Gruselding und Ein Mädchen Frau mit ist aus dem Kapuze Nebel aufgetaucht und sofort wieder verschwunden. Wie bitte? und Püppli. Vielleicht hat der komisches Nebel euch Püppli. einfach verwirrt. Ich, Das sind die Nerven. Die Nerven, ja? Ein kleines Mädchen hat hier getanzt, ganz im Ernst. Sie redete furchtbar seltsam. War sie überhaupt von hier? Sie hat Gnä gesagt. Ich weiß Ich nicht, ich bewegt konnte sie auch Lippen, nicht aber ich habe nicht einordnen. gehört. Ja, voll Sind wir da nur same. reingeraten? Das Kind, Mary. Wollte sie euch wehtun? Na, Nein. Ich glaube nicht, dass sie das wollte. Und jetzt? Scheint, als hätten wir nur die Straße in die Stadt. Machst du Witze? Weißt du was Besseres? Eben. eben. Aber ich hab's Ja. gesehen. Da ist was gewesen. Ich hab's auch gesehen, Bro. Ich bin mir ziemlich sicher, wir haben beide das Gleiche gesehen. Und sogar die Hitze von dem Feuer gespürt. Also, fuck. Same, Alter. Same. Es war heiß. Nicht einfach nur der Hallo gewesen hier. Nein, das ist kein Hallo gewesen, ey. Na, das Kurator, wurde ja Bruder! recht schnell dramatisch. Ja, In bisschen. Maßen ist ja alles gesund, aber Scheiße. oh, wie dumm diese Sterblichen nur sind. Ja. Ja, ich weiß nicht, was ich damals gesehen habe. Mitunter schätzen wir uns glücklich, wenn wir aus Albträumen erwachen. So mag es uns auch im Moment des Todes gehen. Alter, Kuri. Auf meinen langjährigen Reisen habe ich so manchen Glauben und Aberglauben gesehen. Und gewöhnlich steckt ein Körnchen Wahrheit in ihnen. Genau, das ist der Punkt. Diese Unglücklichen stoßen hier auf scheinbar unerklärliche Dinge. Ich meine, düsteres Rascheln im Walde, Geister der Vergangenheit, ein Mädchen, das in Gefahr ist. Oder ist sie etwa die Gefahr? Nein, das ist ein Mädchen, Alter. Einerlei. Es ist Wo noch ein waren bisschen gruselig, aber ja. Angela bekommt nicht viel Klatsch und Tratsch aus Taylor heraus. Keine Enthüllungen. Nö. Was ist mit John? Ist er eine Autoritätsperson? Oder vielleicht steht er auch für etwas anderes? Und dann ist da Andrew. Er wirkt auf mich etwas verwirrt. Eine Gehirnerschütterung vielleicht? Seien Sie sich gewiss, manche Ihrer Entscheidungen werden Sie später noch wertschätzen. Und manche werden Sie vielleicht bereuen. Der Kerl in der Bar, er war nicht sehr hilfreich, ganz schön unhöflich, wenn Sie mich fragen. Wieso? Er Er hat war ihm doch so etwas zu trinken angeboten. verstörend verstört. Genug. Irgendetwas stimmt nicht mit Little Hope. Und Seelen sind in Gefahr. Machen Sie weiter. Durchdringen Sie den Nebel. Finden Sie den Busfahrer. Voll der Busfahrer, Bro, den haben wir voll verhängt. Ja, der ist von Anfang an verschwunden. Ja, aber den sind wir ja eigentlich am Suchen, wegen dem laufen wir ja in die hure Stadt rein. So. Ist wahrscheinlich ein Schlepptau. Die letzten Stunden waren verwirrend. Aber warte mal kurz. Ich mach da nämlich mal kurz Aufnahmepause. Und ist das okay für dich, Smoker, wenn wir da gerade sowieso mal schnell eine Pause machen und nachher dann den nächsten Ja, Part? Easy, easy, weil dann kann ich da mal zur Nacht essen und so ganz in Ruhe. Easy. Leute, dann hoffe ich, habt ihr da für euch gehabt an unserem ersten Kapitel. Und nächstes Mal geht's dann weiter. Ich denke, nächstes Mal dürften wir dann mal ein bisschen so in die Stadt reinkommen. Jetzt sind wir da die ganze Zeit nur auf dieser huren Straße unterwegs gewesen. Das sind jetzt ja auch schon etwa eine Stunde, ja, oder? Wahrscheinlich. Keine Ahnung mehr. Ah, nicht geschaut. Egal, egal, siehst du nachher. Auf jeden Fall, Leute, würde ich sagen, danke fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay und der Smoker. Peace.